Lukas, du regst mi auf. Ja, ich hab halt so, eigentlich hätt ich mich gar nicht entschuldigen brauchen, weil du mir eigentlich immer so sagst. Ich hasse Menschen. Da war noch Dünger drin. Ich hab dann Nasenpech gehabt. Oh mein Gott, da steckt da immer da, wo fließt der Dünger rein? Scheiße. Wo ist er reingeflossen? Ja, im Hänger. Symbol Z. Mei, bist du blöd. Gib Gas! Massey Ferguson! Du, du, du. Du, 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 du. Die ganze Zusammenspanner. Der Förder ist nicht ganz so. Ja, grüß dich. Na, weil mich der Engelbert nicht anmault, Lukas. Übrigens brauch ich nicht an. Zweitens, Ja, ich maul di an, weil du mich anmaulst. Weil ich schon langsam muss fahren, weil ich brauch gescheit haben. Bist du aber selber eins. Genau das. Und Jason, was tust du so? Bei uns ist grad Feuerwehreinsatz. Herr Jason, was ist da los? Lukas denkt sich nur: „Sag einmal, spinnt der jetzt total?“ Oder, Lukas? Ich sag nix. So viel dazu. Dann sag nix, wenn's nix sagen magst. Ich tu jetzt einen Baum umwaschen. Baum fällt! Baum fällt! Vielleicht war's am PlayStation-Mikro dann zu laut. Ist er wieder AFK, der Jason? Lukas, weißt du eigentlich, was AFK heißt? Soll ich ehrlich sein? Ja. Soll ich ehrlich sein? Ja. Hab ich grad aa gesagt, ja. Ja. Jesus. Was is denn? Weil das grad e bissel buggy war. Was buggy? Du bist da vor mir gekommen. Lukas, ich hab gesagt, ich geh alloa ins Holz. Frag ja nur, echt. Hilfe. Und Lukas, das echt regt bei e bissel auf, gell? Und der Gescheithäufel, der regt dabei weg auf. Jesus. Und der Jesus regt auf. Wo gehst du jetzt hin? Also. Stimmt. Nochmal. Ja. Ja, Scheißdreck. Ach, halt doch dei Fotzen. Du kannst die Arbeit. Hilfe! Du kannst bei der Arbeit. Was hast du denn? Warum kann ich aus dem Rückewagen aus kein Gas geben? Okay, du Autofahrer, halt doch dei Fotzen. Okay, Lukas. Ah! Der Grütze mit nochmal, halt doch dei Fotzen, der. Ja. Nein, ich mein net deine, sondern ein Autofahrer sei. Lukas, ich weiß schon. Bleib bei mir. Doch. Blöd bist du. Ja, du. Ja! Verfehlt. La, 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 la. Aber zum Glück gehört's uns nicht. Halt doch dei Goschen, Lukas. Autofahrer, halt doch dei Fotzen, du blöde Hundsversuchte. Wow. Jason ist einfach auch weg. Anscheinend interessiert Leit das Waldgeh net. Das macht mich traurig. Was interessiert ihn nicht? Die Leit interessiert anscheinend das Waldgeh net. Bei uns das Waldgeh nicht. Eaner gefällt's net. Dass du grad die ganze Zeit ein Video machst. Na, kein Video. Denk einmal ein bissel größer und länger. Ja, du schweifst mit einem Freund. Uah! Ja, Kinder, hör mich nicht auf mit deinen Freunden. Schon mal ebbes vun Livestream gheert? Ich glaab, der wohnt im 18. Jahrhundert. Ach, was, was. Naa, ich weiß nix, warum. Ja. Na, warum du? Du schmatzt doch bloß, Schmatzhaum. Lukas checkt's überhaupt net. Ich glaab, die Leit, die wollen überhaupt net dei Geschwafel hören. Ich glaab, deins wollen se net hören. Ja, dann brich doch das ab, mach's bei dir. Tu ich doch! Hanswurscht. Wo denkst denn, wo ich's sonst mach? Ja, in deiner Welt. Mei, bist du blöd. Dieser Bub, er regt mich auf. Das hat halt wirklich einer geschrieben. Weißt du, was derjenige mit Reizbar ist? Warum machst du dann dein Livestream net bei dir in der Welt drin? Weil ich koa so schöne hab. Und weil ich dann koan hab, zu dem ich blären kann. Leck mich doch am Arsch! Hat mir wohl wer geschrieben auf WhatsApp. Ja. Nee. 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 Warum, was haben sie geschrieben? Wo? Auf dein WhatsApp. Bis jetzt nix. Bloß einer hat geschrieben, ja mei. Also in Stream hat er geschrieben, ja mei. Und das vor 10 Minuten. Jetzt is keiner da. Wahrscheinlich hört man die net. Weil da gibt's Einstellungen, dass man die net hören kann. Scheiße. Scheiße. Ich hab fast den ganzen Rückewagen umgerissen. Fast. Hallo? Warum fahrt ihr rückwärts? Wer heißt denn du überhaupt? Das hab ich dir doch schon mal gezeigt, oder net? Jetzt hockt er schon wieder bei mir. Ich bin net einmal da hocken. Na. Ich spritz die ab. Soll ich dir sagen, wie ich heiß, oder soll ich's dir schreiben? Wart, ich schreib dir. Du hast das doch eh schon gefunden, oder? Also so schon die. So. Sag nix, Lukas. Der Lukas hat's immer noch net gefunne. Und wie heißt der Stream? Hi Lukas. Wie heißt der Stream? Weil's du wahrscheinlich an falschen hast. Übrigens, ich hab 10 Abonnenten. Und mein Profilbild is zum Zocken geboren, zum Arbeiten gezwungen. Er find's einfach net. Mei, bist du der Holter. Irgendwie kann ich mit dem Frontlader am Controller besser arbeiten als mit dem Lenkrad. Ja gut. Kenne du ich trotzdem scheiße, aber egal. Und die wurzelt da direkt mehr auf. Die reiß ich jetzt außi. Mit der Motorsäg. Motorsäg, Motorsäg, Motorsäg. Motorsäg, Motorsäg. Na, was, die macht mer bloß 5 Minuten. Freilich. Na. Du bist noch ärmer, du hast noch net einmal einen. Erstens, du hast das ja gar net einmal die Erlaubnis. Ja, du auch net. Ich hab net einmal. Ja, eben. Ja, und was soll ich mit dem Blöden, damit ich ihn nachgucken kann? Und Lukas, außerdem, verschmatz von mir net so viel privates Zeug. Du magst doch auch net, dass ich jetzt zum Beispiel, wenn's Fernsehen da is, dass ich dann verschmatz: Ja, der Lukas bohrt sich in der Nasen und frisst dann seine Popel. Magst du doch auch net, dass ich in aller Öffentlichkeit sag, oder? Ja, der Paluten hat auch 4 Millionen Abonnenten und 500.000 Euro auf der Seiten. Und was hab ich auf der Seiten? Ein Zwickel. Von mir aus kannst du es ihm gern schicken. Wenn's du weißt, wo's hinhaut. Ich find den Paluten auch schön, aber es sind doch eigentlich alle gleich gut, oder? Das war schon wieder so, ja, eh net. Darf ich net einmal mehr sagen? Ja. Was meinst, reichen zwo Baam? Na, drei. Drei. So, ich schneid jetzt mit dem Wasser den Baam um. Das haut sogar hin. Mit dem Dampfstrahler hab ich den Baam umgeschnitten. Ja. Ich muss mich halt vielleicht abregen, gell? Von dem Dünger-Scheißdreck da. Aber sag einmal, Lukas. Sag einmal, Lukas. Darf der Engelbert eigentlich trotz Bio koiche? Es gibt Bio-Koi. Also Bio, es gibt mehrere Koi, aber der Engelbert darf net jeden Koi hernehmen. Weil in manche halt Chemie drin is, gell? Manchmal ist Chemie drin. Es gibt aber einen Bio-Koi, der kommt jetzt dann bald raus, hat der Engelbert gesagt. Aha. Weil es is halt, da sind halt auch manche Stoffe drin, die wo man halt im Bio net hernehmen darf. Zum Beispiel Chemie. Ja, Chemie oder, das is ja eigentlich, der Kalk is ja eigentlich fast keine Chemie, das is einfach nur ein Gestein. Ich weiß schon. Gemahlenes Gestein. Ich weiß. Aber manche tun halt dann auch nur Chemie rein. Ja, das kommt drauf an, was du kaufst. Aber ich find halt Bio eigentlich schöner, weil du ebbes für die Umwelt tust. Bei Spritzen, wir tun, also wir Bauern, das seh ich ja von mir daheim, das is ja so, wir tun ja auch net, also wir tun schon spritzen, bloß wir tun halt net, manche Bauern übertreiben halt mit Spritzen, manche übertreiben halt net. Manche untertreiben. Manche sagen, das brauch ich net, und manche zum Beispiel, für uns geht das mit Bio net, weil wir Sandflächen haben. Und wir können da net so rein, weil für uns auch voll nass is. Also moorig. Und mit dem Spritzengestänge kannst du super drüber gelangen, über die paar Nasskörner. Und mit dem Stöckel musst du ja gleich wieder durchfetzen. Scheiße! Nein, ich hab einen Rückewagen samt Baumstämme umgeschmissen. Aber ein paar haben noch um. Hat net hingehaut, gell? Das is, ja, weil der Max Golzinger sagt, na ja, aber du hast da Spanngurt. Da, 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 da. Ja, mir legst am Arsch. Der Ballon hat ja auch damals gesagt, die Landwirtschaft, da is nix für ihn. Er hat sogar selber gesagt, mit einem echten Bauern möchte er niemals tauschen. Ich schon. Ja. Ja gut, wir haben halt, ich mag jetzt nix gegen den Paluten sagen, aber wir haben halt Landbuam. Ah! Ja, was tust du? Das is da ohne buggt. Lal. Als ob Ding. Jetzt pass auf, einfach der Superbrain. Super Deppen meinst? What? Den Baum da kann man noch auf? Da ich sagen. Sagst du die öfters einfach, das ist Ja. Ich mich, ja. Da denk ich mir immer, was hab ich jetzt noch weggestellt? Aber Lukas, ich fahr die Baum weg, gell? Ja, das darfst du ruhig tun. Obacht, mein Baum. Mein Baum. Hallo, mein Baum. Ich kann doch dabei ein paar Bäume umschneiden. Wenn's du Ich hab gemeint, du wolltest Landbau machen. Nein, jetzt noch nicht. Einfach, ich hab voll gehört. Schorsch, leck mir am Arsch. Aber der Paluten ist halt in der Stadt aufgewachsen und wir zwei sind halt am Land aufgewachsen. Er wohnt halt immer noch in der Stadt in Minge. Aber is ja net schlimm, jeder darf da herkommen, wo er herkommt. Ja, ja, das weiß, glaub ich, jeder. Ja, genau. Aber net alle wissen, wie man's richtig schreibt. Hören mir überhaupt die Leut? I don't know it. Sprich Deutsch. Ich weiß es nicht. Ah, bist du da heute? Ja. Das find ich auch schön. Oder was mir auch ganz gut gefällt vom Paluten, is Poly Bridge. Life is life. Life is life spielt er. IK, I know. Jakobische Fuchs. Ich hampel ein wenig umeinander. Wir tüfteln da für ja nix aus, gell? Wie austüfteln? Mit Maschinen tüfteln wir für nix aus, gell? Ich schneid dabei die Baum sogar ein wenig her. Jo. So, jetzt wieder ans Lenkrad hocken. Und Beweis: Lenkrad. Scheiß Pedale. Ich hasse Menschen. Du hast doch mich auch. Wahrscheinlich hasst er mich net. Ja, natürlich hasst mich, meinst. Hasst mich! Aua! Vollgas! Lukas, ich brenn jetzt grad mit 10 km/h da rum. Schaut keiner zu und ein Kommentar. Wenn ich dann einmal andere Leut sieh, deren Namen ich jetzt einmal net nennen mag, die dann 2000 Kommentare und 20 Zuschauer haben oder 200 Zuschauer oder ein paar tausend Zuschauer. Na. Ah! Meine Baum fallen halber runter. Rundum leichten an und fahren. Der Frontlader is ein wenig umkampert. Na, den brauch ich. Oh, stell dir mal vor, der IHC dät jetzt dranhängen oder unser 312er beim Engelbert. Der dät rauchen. Gell, Lukas, der 312er vorm Rückewagen. Der Engelbert vorm Rückewagen. Da hat er aber das Motorproblem noch gehabt, oder? Ja, nein, da hat er das Motorproblem nicht gehabt, aber man hat schon gemerkt, weil er nicht mehr so richtig gut lenken hat können. Warst du da dabei? Nein, da hat er mir ein wenig gezeigt. Nicht? Ich hab schon ganz schön Spritverbrauch. So, jetzt schreiben wir mal schnell Jason. Der hat mir davor zugeschaut. Warum? Oh, leck. Stimmt ja, weil du weder Red- oder scheiß Buchstabenlock hast. Der braucht bloß e Buchstabensuppen fressen, dann scheißt er wirklich Buchstaben. Hey, haben wir wieder doofe Einfälle. Zur besten Zeit hat man mal zwo Zuschauer und jetzt null. Anscheinend interessieren die sich nicht so für Forst. Ja, glaub ich ja. Der Alexander hat ja auch abonniert. Soll ich dem einmal schreiben? Nein, der kriegt sowieso noch die Benachrichtigung, wenn ein neues Video kommt. Ich hab ihm jetzt einmal geschrieben, ich stream grad. Oh, ich häng auf der Leitplanke. Eher. Oh, wie du über die Schildtaschen drüber gefallen bist. Eher. Ja. In der Grundschule, ja. Aber ja, jetzt ist eh mit der Grundschulzeit vorbei. Lukas, ich steck fest. Eben nicht. So, und jetzt hat die Katz. Jetzt gehört's der Katz. Weißt. Ich hab den nackig gemacht. So, wer vorwärts drüber kommt, kommt rückwärts auch drüber. Hier mal wieder an der Stelle Realität, kann nicht mehr reden. Realismus vom LS. Das Wasser steht an Steine dran, aber ein Wasserfall ist trotzdem da. Lal. Lukas, bin wieder vor der Leitplanke unten. Und verkauf jetzt für 800.000 Euro Holz. Mit dem Auto. Seit wann haben wir ein Auto? Nö, ich hab keins gekauft. Nee. Ja, aber das hab ich dann wieder verkauft. Doch. Blöd bin ich auch nicht. Vielleicht hat er's vergessen. Alexander hat die Nachricht bekommen, aber nicht gelesen. Ja, der ist ja jetzt, was hat er heute? Samstag. Ja. Der hat jetzt nicht frei, der ist jetzt in der Arbeit. Echt? Jesus, was ist denn da passiert? Komm mal da rauf. Zieh. 3 km/h? Felix. Ja. Jetzt reden wir noch ein bisschen von Motorrad. Wir sind's. Ja, sind wir eigentlich. Die größten Deppen. Sag mal. So, ich kauf mal schnell die Hand of Blue. Ja, so heißt der. Hi! Und Lukas, so heißt er net. So heißt er net. Sondern. Gut. Heuer net, ich hab mir bloß Gedanken ums Auto gemacht. Okay. Okay. Im Auto brauchst du keine Gedanken machen. Doch. Naja, was mir immer leid tut, das ist ein Viech, wenn wir weggeben müssen. Wo? Bei dir daheim oder beim Engelbert? Beim Engelbert da und bei mir daheim auch. Und übrigens mir auch. Also ich hab daheim eine Landwirtschaft. Ich weiß. Na, hast net. Ganz daheim hast keine. Ja, von meinem Schwiegerpapa nicht, aber Von mich? Stiefpapa. Schwiegerpapa, sag ich. Na, ich bin ja, Lukas, ich weiß. Ja, von meinem Opa halt. Hühnchen, ich komme. Ich baue hier gerade einen Weg. Sabbel nicht, da geht. Ich baue ja gerade einen Weg zum Sägeweg. Sind Sie mal im Bad Sägewerk, dann kommen Sie uns besuchen. Lukas! Ja. Ich hab doch gesagt, keine Musik. Verdammt. Was baust du denn jetzt schon wieder? Weg. Weg, Weg. Weg, Weg. Schleich dich, Lukas. Ich muss da Weg, Weg bauen. Ich bin der Mann. Ich esse deine Bananen zusammen. Ich bin der Mann und esse deine Banane zusammen. Der war gut. Leise rieselt der Schnee. Lukas, wir haben auf einem Landwirtschaftssimulator gerade nicht die Allerreichsten. Ja, aber das Feld hat vielleicht auch ein bisschen etwas gekostet. Immer noch besser als das grüne Gedöns da mit den gelben Feigen. Und was heißt hier ja, ja? Schaltung ist halt scheiße. Und Federung. Und Höhe ist krass. Der ist ein Meter höher als der 300er. Ja. Deswegen ist er besser. Weil er das nicht da dudelt. Theoretisch kann man es auch mit dem Reiserhäcksler machen. Ja. 4000 ist doch gut, oder? So, Reifen ist ja unten. Gib Gas! Hey, du musst beim Spanngurt noch weg. Ja. Jetzt gib Gas. Ich geb doch Gas. Lukas, nee, du fährst, ich will net fahren. Was machst du? Ja. Achtung, jetzt wird's ein bisschen holprig. Eine Seefahrt, die ist lustig, eine Seefahrt, die ist sehr lustig. Ups. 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 Hot net hinghaut. Ja. Ja, endlich. Hot hinghaut. Bin dabei. Felix, da hol der Headset ein wenig, weil Bin dabei. Ich hör dich immer noch so leise. Bin dabei. Ja, jetzt. Hui. Hilfe. Heute hab ich auch ein kleines Problem. Oh, du hast mich abgehangen. Ja, bin jetzt fahr mer kein Greifer rein. Bitteschön. Best of. Ach, Scheiße, wir fahren jetzt Vollgas. Best of Scheißdreck. Ja, da hol jetzt den Greifer rein. Ja, ja. Jetzt hol doch mal auf, du. Scheiße, kehr sie doch. Jesus Maria. Ja, dann hol auf. Ich bin ja dabei. Aber das mag nicht so ganz. Oh, so drin. Und die reißt am Bulldog zusammen. Birkenberger! Geil. Aber ich hab die Stell net gesehen, weil ich aufs Klo müssen hab. Ich hab die Stell net gesehen, wo der eine an Leer. Nein, ich hab das eine net gesehen. Lukas, ich hätt gern gesehen, wie der eine an Eberhofer reingeschossen hat. Das hätt ich gern gesehen. Das hast du nicht gesehen? Nein. Also nicht reingeschossen. Von seinem Bruder Schachtel hat er ein bisschen hingehalten. Aber lustig hab ich auch gefunden, wie der Leopold das Haus eingerissen hat. Genau. Grundzement! Warum sagt mir das keiner, dass hier mal auf meine schöne Wiesen so eine bourgeoisie Scheiße. Scheiße mitten an meinem Wiesen? Hilfe! Ah, hallo. Hello. Hallo. Ich fahr mit dem Nobelhobel. Hallo. Hui. Ich weiß. Ich weiß, ich weiß. Hui! Ich hab den Bulldog schon wieder umgerissen. Wenn ich jetzt hinschaue, dann. Oh. Immer noch. Du? Ah, scheiße. Aber fast den ganzen Zipfel vom Baumstamm schon geben, gell? Ja. Man muss nicht alles verstehen, Lukas. LS19 halt. Logik. Freust du dich schon? Nein! Auf den LS. Freust du dich auf den LS22? Nein! Fralle. Freust du dich auf den LS22? Ja. Joa. So. Ja. Ja. Design. Felix, hättest wohl am Stuhl hinpinkelt. Auf welchen? Vom Kino. Die Putzfrauen hätten sich bedankt, wenn du denen das Reinigungsmittel schon aufgetan hättest. Einmal war ich, also bei dem einen, weißt du noch, bei dem Bei Just Chill. Nein, muss jetzt sein. Lukas, ich hab keine Zeit. Lukas, keine Zeit. Ich muss jetzt heim. Gerscht. Gerscht, Gerscht. Und das mit dem Headset. Ah, mit der Felix, schalt einmal dein Headset lauter. Ich versteh dich ja kaum. Ah, kannst du. Headset lauter schalten. Tongeräte, Mikrofonpegel. So, jetzt müsst's passen. Meisterhelfer entdeckt. Lustiger Hund. Free Titi. Ja. Nicht viel. Sag einmal, bist du der Max? Ich weiß schon. Ich weiß, ich weiß. Ach, Lukas, passt schon. Vollgas! Ich kann nicht lenken. Ich kann nicht lenken. Hab ich doch schon. Hab ich. Das ist direkt dran. Besser. Pech gehabt. Das haut irgendwie nicht so ganz hin. Lukas! Hol einmal die Scheimigen! Frühstück, geh her! Frühstück! Ah, Frühstück! So heißt übrigens unser Hund. Ich weiß. Lukas, mit dem tust nicht scheimigen, mit dem tu ich san. Beim IHC. Und Max, wie geht es dir? Na? Da passen bloß 100 Liter rein. Ui. 29. Lukas, du sollst Feld 29 scheimecken, weil da gackert is. Beziehungsweise da is noch e Stickerl Dings, da is noch e Stickerl Dingsbums. Ja. Die Sämaschin muss ma noch net emol anhängen. Anschalten, mein ich. Na freilich. Ich tu jetzt da so e Testfeld machen. Die Bahn hauen mer jetzt nur Gerste hinten. Nächste Bahn hauen mer dann ebbes anderes hinten. Sojabohnen oder so. Mach mer. Ja, wachsen tut alles ja gleich schnell, schätz ich mal. Oder hauen mer en Raps hin. Oder Ölrettich. Ölrettich. Scheiß einfach. Scheiße. Weil ich daneben gesaht hab. Nö. Bis auf der Lorenz koaner, ne? Jo. Ja. Kann er net, weil er kein PS Plus mehr hat. Vielleicht braucht er Sport. Aua. Und kaut. Echt? Oha. Ja. Lukas. Willst du mich eigentlich verarschen? Was soll ich noch sagen? Alter. Lorenz hat gefragt, ob er mitspielen darf. Ja, wir haben geschrieben, ja. Wart schnell. Lorenz darf gern mitspielen, aber ich bin in der Welt vom Lukas drin. Wir spielen auf der Facepalm. Dinko? Hat anscheinend doch. Nie. Schauen wir mal, ob wir ein kleines Maissägerät mit drin haben. Ja. Haben wir. Das ist. Ach so, Gamma. Gamma, Gamma. Gimme, gimme, gimme. Grimmi, Grimmi, Grimmi. Geil, Lukas. Ja. Oh, der Bulldog, der ist. Das Aussehen ist zwar nicht das Allerschönste, aber der Sound ist der Allergeile. Autofahrer, hup net. Hup net, hab ich gesagt. Halt dei Goschen. Autofahrer, halt Goschen. Ja. Steht bei Feld 28 oder 29. Jesus. Jesus Maria. Da bin ich grad dabei. Und versuch Sonnenblumen und versuch Zuckerrüben. Und versuch Baumwolle vielleicht auch. Lukas, das weiß ich nicht, wieso der jetzt hier reinfährt. Der ist dumm. Ich sitz hier schon seit einer Stunde ziemlich dumm. Bei mir fährt grad die Sämaschin ohne die. Oh, war da nur ein Saatgut drin? Nein, zum Glück nicht. Hä? Wie viel Wolle? 1 Liter. Lorenz, ich lad an, Lukas, ich lad an Lorenz in Party ein. Was? Das, die Summer Scheiße. Wo? Ui. Oh, weia. Was? Lukas, du müsstest mit dem Lorenz e Party mache und mir. Das geht eben nicht, weil du so eine Einstellung hast, dass das nicht hinhaut. Ja, dann geht's halt ihr zwei in eine Party. Sind wir, aber dann können wir ja mit dir nicht rein. Ja. Und jetzt? Genau, und jetzt nimmst du dann Lorenz und mich. Geht doch. Nam, nam, nam. So. Auffüllen. Wart, am Lorenz gibst du ebbes zum Essen? Lorenz, du bist sehr leise. Mich nicht. Felix, wie weit bist du schon mit Meister? Ich mach jetzt grad meine erste Bahn. Meine Saamaschine? Ja. Im Moment noch gar nicht. Ja, du sollst das ja eh schon. Oh, die muss man einschalten. Die andere muss man nicht einschalten. Saatgut. Ja, Saatgut, Saatgut. Gehört, Lukas? Ja, Saatgut, Saatgut. Wurscht. Wir haben sogar mal. Lukas, tu mal die Zeit bitte auf 120 drehen. Testfeld, das vierte. Ich kauf mir mal schnell einen kleinen Bulldog. Schon wieder? Mit Fronthydraulik. Am besten diese da. Mit Fronthydraulik. Kabine. Fertig. Deine Hühner sind aber ganz schön Mistvieh. Warum? Weil die nicht einmal Eier geben. Das dauert. Von meiner Oma hätten sie schon vier Schachteln Eier gelegt. Ja, von deiner Oma. Alle hab ich sogar schon ein paar Leben. Ja, Wolle. Jetzt muss ich dann bald in die Spinnerei fahren, weil wir alle Spinnen holen. Leider muss ich dann in das Irrenhaus da fahren. Schad, dass du nicht in der Spinnerei arbeitest. Wir haben Erdäpfel. Ja, voll 19. Ich tu jetzt Mais häckseln. Echt? Ja. Ich möchte erst einmal schnell Mais säen. Ich tu den Mais von Feld 28 häckseln im Übrigen. Ah, da ist auch schon was gewachsen. Also da halt, der Mais und das da ist schon gewachsen. Der Gerste. Oh, der Mais. Ja, ist auch schon gewachsen. Und deine Mama ist nicht da? Na, läuft noch. Lukas, ich tu Mais häckseln. Und du siehst mich, glaub ich, nicht. Warum hast du 20 durch zwo geteilt? Ja, weil dann kann ich auf eins gießen und aufs andere Mais ausnehmen. Ja, aber mal bei einem gespielt, der hat eine wunderschöne Map gebaut, bloß mit 150 Mods oder so. Was und? Weil ich den nimmer als Freund hab. Das war mein Playstation-Freund oder einer von mir und der hat halt dann irgendeinen Kaas gemacht und den hab ich halt dann gelöscht. Wenn man Bremse mit Gas verwechselt. Bremsen, bremsen! Ich brems doch! Na, dann net! Oh, ich steh ja grad am Gaspedal. Upsi. Tut mir leid. Tut mir leid, ich bin betrunken. Lukas, geh mal schlafen. Ja, hab nur kurz meine Düse in der Hand. 14 Stunden. 14 Stunden bitte. Warte mal. Es gingen aber nur 13. Dann mach ich 13. Ach Gott. Du stehst immer noch da, hast noch morgen 60 Jahre. Mit Kostenfahrzeuge. Was? Wir haben gemietete Fahrzeuge? Gebäude. Gemietet. Kreditzinsen. Hast du irgendwas? Nein. Ich tu Mais häckseln. So, jetzt möchte ich sehen. Ist da Unkraut? Ja. Lukas, striegeln. 100%. Spritzen. Ah, hier kann man striegeln. Ein Teil? Nee, Teil kann man striegeln, Teil muss man spritzen. Schau, wie schnell dass der Mais jetzt gewachsen ist. Super Dünger. Also, ich würd sagen, zuerst ist es Gras, dann ist der Mais, dann ist es Teil und dann der Rüben. Lukas, ich arbeit mich um. Okay, so wird man arm. Ganz klare Sache. Lukas, kannst du abfahren? Ich dät da einen gescheiten Maishäcksler kaufen. Also keinen riesigen, aber. Oh, wir brauchen Geld, dass wir sie Mais. Lukas, wir brauchen ein bissel Geld. Der kleinste Maishäcksler kostet 300.000 und wir haben 250. Ich mag jetzt nicht übertreiben mit dem Maishäcksler. Ich mag bloß Vierte werden. Ich geh mir jetzt noch schnell die Fuhr da. Sieht man, weil super, dass ich Mais säen kann. Da, also säen kann. Lukas. Ja, ich komme. Ich lad nur aus. Es geht eh ganz schnell. Okay, ich bin da. Ich wollt jetzt nicht übertreiben mit dem Häcksler, ich hab ein bissel einen kleinen genommen. Bombenhäcksler. So, und jetzt Vollgas! Du musst schon hinterherfahren. Hä? Kommt da gar nix raus fürs Rohr? Ah, jetzt. Hallo. Hallo. Wieder zu Hause, ja? Du bist damit zum Gange. Warum? Warum ja? Ja, ja. Warum tut mein Auto jetzt so komisch? Das ist die Rede. So. Jetzt tun wir Dinge rein, Allrad, vom Apfel kommen. Man kann doch gar kein Allrad aktivieren. Vor allem, weil ich den Zweiradantrieb MF gekauft hab. Fisch Maria von Fischer Schreiner. Oder das kann man. Die von der Ida, die Mama, oder? Oder die Frau? Ins Maisfeld neigfahren, oder? Was ist? Jetzt lass mich mal. Und da ist irgendwann mal vom Straße abgekommen, da ist so ein Ding angeguckt, wo es rausgeht, da ist nur die 20 Meter geflogen. 2 Meter an einem vorbei. Und dann ist das Maisfeld, im Maisfeld noch ein bisschen gefahren und dann Einfach, ja, am Feldrand schmeißt er, weil ich. Äpfel gehauen ein bisschen. Ins Kreis und schaut halt durch den. Was da abgekommen ist, ne? Ja. Das ist zusammengestaucht jetzt. Dann haben die halt da Tiefenegg und die ganzen, das Korsett. Den haben wir raus, dann haben wir Tier noch weggeschnitten und E-Sein, haben wir rausgenommen. Der Rest steht auch. Ich hab recht mit dir die ganze Zeit und den gehalten. Stell dir mal gut aus. Ich wollt mit dem Häcksler nicht so übertreiben. Bist voll. Okay. Ja, ja. Also normal zum Haus ein bisschen runter. Und dann schließe ich den Griff. Dann komm ich. Nix, nicht weiter häckseln. Wir haben einen Ladewagen. Nein. Was ich mir schon so was denk, weil ich hab schon Angst gehabt, dass du das endlich in Zustand kriegst. Nix. Hä? Ladewagen fahren? Das hat sich voll die Sorgen um den grünen Golf gemacht. Weil er gesagt hat, dir, wenn was passiert, weil ich bin da raus und hab gesehen, Einsatz. Hab ich gedacht, super, keiner da. Dann bin ich vor, dann hab ich gesehen, dass die Werkstatttür offen steht. Dann bin ich davor, hab in die Werkstatt voll rein, Einsatz, kein grünes Auto da. Hab ich gedacht, super, genau wie vor 10 Jahren. Ja, wenn die Sirene ausgelaufen ist, bin ich unten schon ausgestiegen. Das dritte Mal ausgelaufen ist, bin ich schon, war ich Zweiter. Da bin ich zurück und sag ich zum Felix, hat er was gesagt? Ja, Verkehrsunfall beachten. Hab ich gesagt, na super, und der Papa ist im grünen Auto unterwegs. Das Erste, was der Felix gesagt hat: Dem grünen Auto, wenn was passiert ist, dann kriegt der Papa drum Watschen von mir. Ich kann nichts dafür, ich war beim Tanken und hab Benzin geholt. Wie vor 10 Jahren. Ja. Nein. Doch. Heut hab ich verkehrte Hosen gehabt. Vom Scheinblau Hans die Hosen erwischt. Und Joe natürlich, ne? Am Anfang haben sie so schön gut gepasst und dann irgendwann haben die was gekratzt. Jetzt angefangen. So, jetzt fahr ich heim, weil ich hab das nicht ganz. Aber jetzt haben die den Sammler nicht gehabt. Ja, das ist gut. Ja, das ist jetzt eigentlich nicht mehr. Hat der Mann gesagt, ja. Okay, gescheit häckseln. Ich hab en Tempomat ein. Was wollt der Papa nochmal vorm Schweißen da? Ja, du kommst da nicht. Rechts abbiegen. Abbiegen. Mein Gott, dann biegst halt nicht ab. Jetzt biegt er natürlich ab. Schmeißt das jetzt auf die Straße? Nö. Was ist denn jetzt? Schafe. Verkaufen. Ich hab Schaf verkauft. Na, hab ich nicht. Hey, hier liegt eine Eierschachtel. Und außerdem hab ich deine scheiß Schof gar nicht verkauft. What? Magst schnell was ausprobieren? Hallo! Hilfe! Hallo! Wo ist denn die Andrea? Ja, ich komm schon, Bärbel. Kriegt man halber den Herzinfarkt. Warum? Weil's schreit, oder? Also, alles bis nachträglich zum Geburtstag, der Blumenladen hatte ja leider nicht mehr offen, aber das Feld war offen. Ja, super. Danke schön. Vielleicht magst du auch Gladiolen. Ja, weil ich hab extra nicht noch so eine. Genau, muss halt noch ein bisschen. Und das ist noch von uns. Dankeschön. Bitteschön. Pfiat di. Ja, lass dich